Hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem ganz neuen Sonntags-Update hier auf meinem Kanal aus ganz ungewohnter Kulisse. Das sind nicht meine Drucker und ich stehe hier auch nicht bei mir in der Produktion, sondern erstmal ein riesengroßes Dankeschön an Surf-Alex 2000. Unten in der Videobeschreibung verlinkt, schaut gerne auf Printerits bei ihm vorbei. Mit ihm mache ich ja sehr viel und ich habe das große Glück, dass ich hier einmal schon mir den Bambolab H2D angucken kann. Ich bin zwar nicht der erste Otto, der den jetzt zeigt, aber der Wunderbursche nimmt sich den Drucker jetzt auch nochmal richtig zur Brust. Für alle, die sagen, ey, warte mal, du hattest dir doch auch einen bestellt. Ja, ich habe mir einen bestellt, aber nicht die normale Combo, sondern tatsächlich den mit dem 40 Watt Laserkopf. Der kommt aber erst am 25. diesen Monats und bis dahin konnte ich es nicht mehr aushalten. Alex hatte sich die normale Combo geholt und deswegen bin ich jetzt hier und schaue mir die schon einmal an. Also, da steht der neue Bambolab H2D. Ah, ja. I'm very excited. Ich habe ihn mir natürlich schon ein bisschen angeguckt und ich muss sagen, das Ding ist absolut geil. Das, was ich bisher gesehen habe, war wirklich gut. Ja, es gibt auch negative Punkte an diesem Drucker, die sind nämlich auch gleich aufgefallen. Aber es ist halt so ein geiles Gerät. Naja, wir gucken uns das jetzt ja mal an. Also erstmal die Verarbeitung. Wir haben Glasfront, Glastop transparent. Bei den Laser-Versionen werden das ja Scheiben sein, die eingefärbt sind. Ja, bin ich ein bisschen schade, dass die bei mir dann nicht aus Glas sind, aber nichtsdestotrotz, so wie er in der Standardversion kommt, sieht das schon mal richtig geil aus. Die Tür hat hier einen richtig schönen Griff, der ist aus Kunststoff, Spritzguss. Alles schön mit einem schwarzen Rahmen. Das Scharnier lässt sich überall ganz entspannt stehen. Und vor allen Dingen, man kann die Scheibe fast um 180 Grad öffnen. Ich würde sagen 78 Grad. So, und hier haben wir schon die Status-LED am unteren Bett. Woher die wohl kommt? Na, ich will ja nichts sagen, aber gewisse Designelemente wurden hier eventuell von einem anderen Drucker namens Core One gezockt. Aber nichtsdestotrotz, diese LED kann schon mal mehr als nur leuchten. Denn diese LED blinkt jetzt sogar. Wahnsinn! Nee, also da können wir uns dann später auch den Druckstatus anzeigen lassen. Das läuft dann hier so langsam rum und wenn er verschiedenste Sachen macht, leuchtet das auch abwechselnd bunt, wie so Rainbow ein bisschen. Finde ich ziemlich cool und wenn Fehler auftreten, ist das natürlich auch unsere Signalleuchte, wenn irgendwas schief geht. So, wir haben hier ein richtig schönes Druckbett. Druckraum 350, 320, 325 Quadrat. Wir können aber mit diesem Drucker tatsächlich nicht den gesamten Druckbereich ausreizen, denn wir haben hier ein Dual-Head. Und das bedeutet im Groben und Ganzen, dass wir halt mit nicht jeder Düse überall hinfahren können. Um das Ganze zu veranschaulichen, habe ich tatsächlich vorhin schon einmal den Bereich einmal mit einem 0,2 mm First Layer einmal abgedruckt, um zu zeigen, wo wir denn wirklich effektiv den Bauraum nutzen können, wo wir mit beiden Düsen hinkommen. Denn man will ja meistens mit zwei Sachen arbeiten. Natürlich gibt es die Option, auch das ganze Bett zu nutzen, aber mit effektiv meine ich, das ist halt das, wo man mit zwei Düsen arbeiten kann. Die rechte Düse kann halt mehr nach rechts fahren, die linke Düse halt mehr auf die linke Seite. Man kann aber auch in beide Düsen das gleiche Material einsetzen und dann kann man natürlich auch in einer Farbe den gesamten Bauraum nutzen. Aber ich wollte darauf hinweisen, man kommt nicht mit jeder Nozzle überall hin. Finde ich nicht schlimm. Denn das ist halt trotzdem eine richtig schöne Druckgröße und vor allen Dingen ein erstaunlicher guter First Layer an dieser Stelle. Muss man einfach sagen. Und ja, das Filament war ausgegangen, deswegen ist die eine Ecke grün und der Rest orange, bunt. Aber auch das hat er natürlich richtig schön verklebt. Also es ist wirklich eine schöne Fläche geworden. Ne, dein Chaosbüro ist nicht mehr drauf. Alles gut. Oh, das wird cool aussehen. Also First Layer, das werde ich gleich nochmal genauer zeigen, wie man auch wirklich den gesamten Bauraum ausnutzen kann mit einer Farbe. Man muss es halt nur doppelt laden.
Man braucht 2 Filamentstücke. Man kann sich ein bisschen was von der Filamentrolle abrollen, wenn man es machen möchte. Aber auch das geht. Aber ich finde es auch schön, wie die hier stehen. Daneben steht auch mein alter, bester Freund, der Prusa X11 5-Tool-Head. Der druckt hier auch so ein bisschen vor sich hin. Aber ja, wenn die da so stehen, habe ich das Gefühl, ich könnte zurück in die Zeit schauen. Irgendwas ist hier stehen geblieben. So, also, wir haben wie gesagt ein Frontpanel aus Glas und das Deckpanel ist auch aus Glas. Nee, das sind hier keine Scharniere. Das ist ganz normal draufgelegt, die Platte. Das wirkt schon echt schick. Warte, ich nehme die mal runter. Jetzt haben wir das mal aufgemacht, falls man tatsächlich gar nicht geschlossen drucken möchte bei PLA oder so. Aber das Ding hat auch einen Kühlmodus, das Ding kann heizen, das Ding kann alles. So, wir schauen mal hier rein. Was uns gleich auffällt, hier hinten sind so ein paar Krümel. Aber dafür gibt es einen Trick. Turbodiesel! Okay, man kann es auch mit dem Kompressor machen oder man lässt es einfach drin liegen. Aber das ist tatsächlich schon das Erste, was mir aufgefallen ist. Er krümelt. Gehe ich aber später darauf ein. Also, einmal Top-Ansicht. Wir haben hier einen gewaltigen 2-Tool-Kopf mittendrin. Der ist echt fett, muss ich sagen. Der ist ultra fett. Also, als ich das gestern das erste Mal gesehen habe, dachte ich echt, wow, der ist fett. So, hier hinten ist noch so eine Abdeckung. Das ist nämlich der Stecker für die Laserköpfe oder für den Schneidkopf zum Plotten. So, dann haben wir hier oben eine richtig schöne Schleppkette mit einer extra Halterung für einen zusätzlichen Schlauch, den man hier anschließen kann. Aber jetzt haben wir hier 2 Schläuche, grau und weiß. Und hier hinten sind nämlich die 2 Filamentpuffer. Und auf der Rückseite können wir dann die 2 Filamente einfädeln. Wir können halt 2 Filamente nutzen, wir können aber auch 2 AMS anschließen, wir können auch nur ein Filament anschließen und nur auf der einen Seite ein AMS anschließen. Und wir haben ja die Möglichkeit, habt ihr im Vorstellungsvideo von Bambolab auch gesehen, die haben hier mal mitgedacht. Das kennt man ja so von den Druckerherstellern nicht immer. Aber es gibt auch eine extra Zufuhr und die sitzt nämlich hier und das ist nämlich die spezielle TPU-Zuführung. Und das ermöglicht uns auch jetzt, trotz der AMS, die später oben drauf steht, zusätzlich TPU vernünftig zu verdrucken und nicht ein Spezial-TPU zu kaufen, was extra für die AMS entwickelt ist. Wir können dann jedes TPU verwenden. Das ist cool. Apropos AMS, die steht da natürlich auch. Und die schauen wir uns einmal ganz schnell an. Aber ich würde sagen, wir machen die Glasscheibe oben drauf, stellen sie direkt wieder hin und dann schauen wir uns sie an. Setzen wir da mal drauf. Ah, schön. Das ist auch mit so einem Moosgummi, hier so ein bisschen Schaum drumherum. Echt ein angenehmes Gefühl, wenn man sie ablegt. Da klappert nichts. Hat minimalen Spiel, genauso wie es sein sollte. So, jetzt kommen wir zur Krönung. Das ist die AMS 2 Pro. So, und die segelt jetzt mal da oben drauf. So, zack, kommt das Ding hier drauf. Und man merkt gleich, die ist kleiner. Kleiner als der Drucker selbst. Wir haben auf der einen Seite noch einiges an Platz und da wird es in Zukunft auch eine extra AMS geben, die besonders heiß trocknen kann. Die wird nämlich HT heißen, kostet 150 €. Ich weiß noch nicht, wann sie auf den Markt kommt. Ich weiß auch nicht, ob ich sie mir wirklich kaufen würde, denn ja, sie kann zwar heißer trocknen und ja, aber die Community ist geil und die hat was gemacht. In diesem Fall war es Surf Alex und der war ziemlich schnell. Das hier ist die HT-Version für den schmalen Geldbeutel. Aber es ist nicht die HT-Version, sondern es ist eher so die Print by Yourself Edition. Diese Box ist komplett gedruckt im H2D und man kann sie aufmachen. Hier passt genau ein Filament rein. Wir haben hier auch noch Silika-Container gedruckt drin stehen. Und aus dieser Box können wir tatsächlich ganz entspannt, locker, flockig unser Filament nach der Wahl rausdrucken. Das heißt, wir haben plötzlich statt 4 Farben, gut, 4 Farben plus ein an der Seite, aber das an der Seite der Filamentrollenhalter ist nicht so geil, können wir halt wirklich 5 Rollen oben schön zugänglich nebeneinander hinstellen. Und damit das Ganze auch nicht wegrutscht, gibt es auch eine Spezialhalterung. Die passt nämlich hier an die Original AMS 2 Pro. Das Ganze funktioniert hier auf der linken Seite zum Beispiel, man kann es auch auf die rechte Seite machen, das geht auch. Ich will es jetzt aber auf die linke Seite bauen. Das heißt, wir machen das Ding hier unter, das passt hier genau rein. Und dann kommt nämlich die Print by Yourself Edition. Die hat nämlich hier unten auch Löcher drin. Und da können wir die dann mit einhaken. So.
Und dann kann die nämlich nicht mehr runterfallen und ist nämlich quasi an der AMS 2 Pro mit eingekuppelt. Und wenn ihr es auch eben schon erspäht habt, hier an der Seite ist der einzelne Spulenhalter. Der ist okay. Aber es war ja schon immer das Ding auch beim Prusa XL, diese Seitenhalterung, die sind halt nicht geil. Also ich fand sie persönlich nicht geil, weil dieses Einfädeln da hinten macht keinen Spaß. Und deswegen wurde ja die Seco-Box entwickelt für den Prusa XL. Und das gleiche gilt halt auch für den Bambulab. Es macht keinen Spaß, wenn irgendwas an der Seite rumhängt. Es hängt in der freien Luft, es kann Feuchtigkeit aufnehmen, es kann einstauben, es kann was drauf fallen, es kann kaputt brechen. Es ist nie gut, wenn das Filament im Freien rumhängt. Und das löst halt hier auch wieder unser Problem. Und das Coole ist, hier ist tatsächlich eine PETG-Scheibe eingesetzt, eine ganz dünne. Das heißt, wir können das Filament auch sehen. Ich kann da mal eins reinmachen, ein Filament. So, nehmen wir uns mal hier eins, das kommt da rein. Das hat da drin auch Kugellager zum Abrollen und das ganze Programm. Und wir können das Ganze hier vorne auch verriegeln und wir können immer reingucken, was unsere Spule da drin gerade so macht und wie voll sie noch ist. So, jetzt müssen wir aber hier mal hier hinter. Ist not a lot of Platz hier, but I will do it. So, also wir haben hier 6-poliges Kabel von der AMS 2 Pro und das Kabel muss genau da oben ins Loch, in den Stecker hier rein, klack, in die Buchse eingerastet. So sieht das Ganze aus. Und hier haben wir nämlich auch die 2 Tube-Eingänge. Und wenn wir mal ein bisschen weiter schauen, finden wir hier auch tatsächlich da unten den Tube-Eingang für TPU. So, und jetzt können wir nämlich den Tube von unserer separaten Box einmal hier einstecken. So, bis zum Anschlag. Und von der AMS 2 Pro ebenfalls hier in den oberen reinstecken zum Beispiel. Das könnt ihr aber entscheiden, aber ihr entscheidet an dieser Stelle, welche Box an welchem Kopf angeschlossen wird. So, beides drin. Das AMS ist angeschlossen. Und ich würde sagen, wir laden direkt einfach mal ein paar Filamente. So, zack, ab ins Hauptmenü. Ich gehe nachher nochmal auf die ganze Menüführung ein, aber jetzt wollen wir einmal das Filament laden. Gehe ich hier an der Seite auf Filament. Und hier wird es dann auch schon angezeigt, wie viel Luftfeuchtigkeit gerade in der AMS herrscht. Denn die AMS 2 Pro hat auch die Möglichkeit, das Filament vorzutrocknen. Und das ist schon mal ziemlich nice. Aber da kommt auch zum ersten Manko. Aus Erzählungen von verschiedenen anderen Influencern, die den auch schon haben, ist mir aufgefallen, dass der H2D anscheinend anfangs tatsächlich trocknen konnte und direkt das Filament zum Drucken fördern konnte. Seit dem neuesten Update ist das gerade nicht mehr möglich. Warum? Weiß ich nicht. Man muss jetzt immer tatsächlich das Filament entladen und hier oben nur so reinlegen. Das heißt, komplett zurückziehen, dass es nicht mehr im Drucker ist, sondern nur in der AMS und dann kann man erst trocknen. Das erkennt der Drucker. Vorher trocknet er auch nicht. Hat wahrscheinlich was mit Sicherheit zu tun, dass das Filament nicht in der Anlage drin an sich schmilzt. Finde ich ein bisschen doof. Vielleicht, keine Ahnung, geht das bald wieder, aber das fand ich ein bisschen schade. Also, wir haben hier auf jeder Seite den Riegel. Klappen wir das mal auf. Bob, ihr habt schon gesehen, da ist richtig Sog drauf. Die ist richtig luftdicht. Die hat nämlich Ventile und wenn sie trocknet, dann klappen die Ventile auf. Das heißt, die heiße, feuchte Luft kann entweichen. Das heißt, die Feuchtigkeit geht wirklich aktiv aus der Box raus. Und wenn sie nicht mehr heizt und wir den Drucker abschalten, klack, machen die Ventile dicht und es kann keine Feuchtigkeit von außen mehr eindringen. Das Ding ist dann luftdicht. Wahrscheinlich nicht zu 100%, aber so, dass das Filament wahrscheinlich keine Feuchtigkeit mehr aufnimmt. Also, machen wir hier so ein schwarzes Filament rein. Und dann stecke ich das einfach mal hier rein. Und schon beginnt er das Material zu fördern. Ganz lustig, die Zahnräder da drin zu sehen, was die da so machen. Mit Beleuchtung sogar. So, wir können jetzt hier... Oh, jetzt gibt er richtig Gas. Also er kann auch richtig schnell laden. Er versucht jetzt gerade hier das Filament auszulesen, aber das ist kein Bambulab-Filament, das heißt, es hat keinen NFC-Chip. Das heißt, wir müssen hier auf dem Display auf manuelle Bearbeitung gehen und können hier das Material anpassen. So, Ouvertüre, Matt PLA, das stimmt. Farbe schwarz, Bob, bestätigen. So, und jetzt zeigt er uns das hier an. Oh, ich bin immer wieder fasziniert. Das Display, das ist so schön. Warte mal. Hier ist ja noch eine Folie drauf. Oh. Zack. Das war ein schöner Moment. Die Displayfolie vom H2D entfernt. Oh, da geht mir das Herz auf. So, jetzt spiegelt das Display noch stärker wie vorher. Ich hoffe, ihr könnt im Video alles sehen. Aber
diese Grafik von diesem Display, die ist einfach so unfassbar gut. Ich hoffe, das kommt wirklich auf dem Video rüber. Ist halt richtig, richtig schick, ne? Das ist ja ein richtiges Foto vom Drucker und das sieht so klar aus. Also in echt ist das nochmal was ganz anderes als auf dem Video. Wahnsinn. Auch das Ganze, wie das hier so klappt, fühlt sich vernünftig an. Ich habe nicht das Gefühl, dass irgendwas abbricht. Und ist halt wirklich immer in der richtigen Position, dass man da gut dran arbeiten kann. So, AMS, wir müssen nochmal hier die zweite Farbe anpassen. Zack, jetzt wollen wir nur normales PLA, denn das ist kein Matt-PLA. Grün, Overture passt. Zack. So, und wir haben halt noch die Möglichkeit, auch das Externe hier anzuschließen. Das wäre in dem Fall weiß. Und das habe ich ja die externe Box angeschlossen hier mit dem Schlauch. Das heißt, diesen Filamenthalter hier an der Seite, der kann eigentlich ab, den braucht man jetzt so nichts mehr. Wenn euch die einzelne Box hier gefällt für Filament und ihr wollt euch das Geld sparen für die HT-Version, aber wollt halt auch wirklich nicht hochtemperiert heizen, sondern wollt einfach nur, dass es optisch schöner aussieht und dass das Filament nicht an der Seite immer den Umweltbedingungen, sage ich mal, ausgeliefert ist, dann druckt euch diese Box. Der Link, wo ihr euch die Dateien runterladen könnt, ist unten in der Videobeschreibung. Ich wünsche euch ganz viel Spaß und das wird auch auf jeden Fall das erste Teil sein, was ich mir auf meinem H2D drucke, denn das ist wirklich schick und wirklich klug gemacht. So, ich habe jetzt zwar schon 2 Filamente geladen, ich werde sie jetzt noch einmal entladen, ich möchte euch nämlich noch einmal die Filamentheizfunktion zeigen. Das heißt, ich ziehe die Filamente jetzt einmal noch mal schnell zurück, mache hier das Filament an der Seite einmal da durch. Das habe ich mit den anderen beiden Spulen auch schon gemacht. Jetzt mache ich den Deckel vernünftig zu, verriegel das hier auch wirklich, dass es nicht aufspringen kann. Und dann gehen wir hier ins Menü. Er sagt jetzt, wir haben keine Filamente und wir können hier an die Seite drauf gehen, auf diese Blase. Und hier sagt er 35% Luftfeuchtigkeit und 26%, ja, guck mal, ist gerade nochmal gestiegen, 26 Grad da drin. So, jetzt kann ich sagen, für PLA 55 Grad 8 Stunden, die kann bis 65 Grad. So, und jetzt drücke ich mal hier auf Start. So, und dann sagt er nochmal, wir sollen alle Filamente tatsächlich entladen und so wieder verriegeln. Und das sagt er auch, alle sind okay. Und ich drücke auf Start. Jetzt habt ihr es klicken hören, mehrfach. Und das waren die Ventile, die sich jetzt geöffnet haben, dass auch wirklich die Feuchtigkeit gleich raus kann. So, und jetzt kriegen wir nochmal die Animation hier, dass er jetzt 8 Stunden lang das trocknet und dass es da drin schön zirkuliert. Dann warten wir einmal 8 Stunden ab, bis das Filament trocken ist, würde ich sagen. Nee, Spaß. Wir schauen uns jetzt einmal das Menü an. So, wir haben hier ganz klar die Home-Ansicht und hier steht schon mal wieder ganz lustig, abgestimmt und startklar. Druckauftrag irgendjemand. So, und dann haben wir hier gleich Schnell-Button auf Druckdateien. Wir können hier direkt auf die Temperaturen von dem linken und rechten Extruder zugreifen. Ich gehe aber nochmal zurück. Wir können auch direkt aufs AMS gehen oder wir können auch hier direkt Wifi-Einstellung oder halt unser Assistenz-Nachrichtenmanager, der kleine Bot. So, aber wir gehen dann nochmal wieder aufs Hauptmenü. Also das ist unser Homescreen. Dann gehen wir hier nochmal auf Einstellung auf der linken Seite. Hier können wir nämlich Lüftungszustand, können wir nämlich auf Kühlen oder Heizen stellen. Da kriegen wir hier verschiedene Werte nochmal, welcher Lüfter gerade wie viel Prozent dreht und ob die Heizung an ist oder nicht, welche Kammertemperatur wir gerade haben. Und hier oben können wir auch auf Heizen gehen. Dann habt ihr gerade schon gehört, hat er gerade versucht, hinten die Klappen einmal auf und zu zu machen, dass sie auch wirklich dicht sind. Jetzt gehen wir mal hier auf Kammerheizung. Und die Kammerheizung können wir auf wie viel Grad machen? Auf 65 Grad können wir die schalten. Das heißt, ich gehe mal hier auf 65 Grad, drücke auf Bestätigen und jetzt sehen wir auch die Animation. Er pustet hier Heißluft ein. Wir hören den Lüfter und er heizt und heizt und heizt. So, Wärme automatisch. Hier sagt er Geschwindigkeit 100%. Also es gibt wirklich für alles irgendwelche Animationen und Erklärungen. So, und dann können wir hier, sagt er hier, das ist die hintere Klappenöffnung, die ist auch geschlossen. Also der Lüfter dreht sich hinten auch nicht. Das heißt, wir haben gerade keine Frischluftzufuhr. Wollen wir auch nicht, wir wollen ja auch die Hitze stauen. Dann sind das hier Düsenlüfter, den könnten wir jetzt mal anmachen. Und es gibt halt zu allen eine Animation irgendwie, ne? Können halt auch hier prozentual das einstellen. Dann haben wir noch die Hilfslüfter an der Seite. Die können wir jetzt gerade nicht anmachen. Da sagt er auch 0% Geschwindigkeit. Kammerlüfter, genau, auch 0%. So, und jetzt sagt er uns hier unten 35
Grad von 65. So, ich breche das jetzt hier einfach mal ab, denn wir wollen jetzt eigentlich nicht mehr heizen. Ich klicke mal hier oben jetzt wieder auf Kühlen. Das dauert jetzt einen Moment. So, kühlen. Mal gucken, was wir jetzt machen können. Jetzt können wir auch den Hilfslüfter an der Seite aktivieren. Und der läuft auch sehr gut. Dann können wir hier nochmal auf 100% gehen und ihn halt wieder abschalten. Das finde ich echt schön gemacht. Kammer kühlen. Und wenn wir hier auf Kammer gehen, dann können wir 100%. Ihr habt es gesehen, jetzt ist auch einmal hier oben diese Abdeckung aufgefahren und hinten das gleiche. Und wir hören jetzt auch schon die Lüfter sausen. Da hinten diese Abdeckung, die sind auch aufgefahren. Ich mache das jetzt noch einmal aus. Dann sollten auch hinten die Klappen wieder zufahren. Und wenn wir es einschalten, gehen die auch wieder auf. Zack, da fahren die auf. Genauso wie hier oben. Die Klappe fährt auch. Kann jetzt schön die Raumluft von hier oben nach hinten rausgehen und die ganze Baukammer somit wirklich schnell und einfach runterkühlen. So, wir schalten das wieder ab. Dann sollten sich auch die Klappen wieder schließen. Zack. Das Ganze wird Viva Servo gemacht. Und viele haben gesagt, ey, wenn das ständig auf und zu geht, denn das ist quasi automatisch, immer wenn man PLA drückt, öffnen sich auch die Klappen, dass dann gewisser Durchzug entstehen kann. Und viele sagen, ey, das geht doch bestimmt schnell kaputt, Leute. Ich bin alter Modellbauer. Und jeder, der irgendwie mal ein Modellauto hatte, naja, die Modellautos haben immer Servos zum Lenken. Und die sind ganz andere Belastungen ausgesetzt als diese Klappe hier. Die wiegt ja nichts. Und deswegen, ich denke, das ist das Teil, was wahrscheinlich als letztes kaputt geht an dem Drucker. Also da braucht man sich gar keine Sorgen machen. So, wir gehen hier zurück aufs Menü. Also, kühlen, heizen, haben wir alles durchgesprochen. Das ist alles geil animiert. Das finde ich halt ultra. Und die Grafik ist so schön. Wir können auch hier oben immer Sachen nachlesen. Da müssen wir mal einen QR-Code einscannen. Dann können wir hier auf der linken Seite nochmal auf Filament gehen. Da waren wir eben schon. Hier zeigt er uns die verschiedenen AMS an. Oder ob wir halt zum Beispiel beide Köpfe, beide Düsen mehr oder weniger extern befeuern wollen. Oder ob wir halt bei dem einen Kopf halt wirklich eine zweite AMS anschließen. Wir können auch an beide Köpfe eine AMS anschließen, aber in diesem Fall haben wir jetzt ja nur eine AMS 2 Pro hier. Und die von dem A1 ist jetzt zum Stand noch nicht kompatibel, aber das soll ja auch noch kommen. Das heißt, alle AMS werden untereinander kompatibilisiert und auch der A1 soll wahrscheinlich die AMS 2 Pro irgendwann nutzen können. Das ist cool. Das heißt, der A1 kann bald 8 Farben. Weiter zum Thema. Also das haben wir einmal alles durchgesprochen. Wir kriegen hier auch verschiedene Leitfaden, wie man das Ganze macht. Wir können auch hier Einstellungen treffen. Da will ich jetzt aber gar nicht zu tief reingehen. Ansonsten können wir auf Einstellungen. Hier ist jetzt einmal der Account. Das ist einmal Wi-Fi, USB-Speicher. Hier oben auf der Ecke ist nämlich ein USB-Port und da steckt ein USB-Stick drin. Ich glaube, der wird nicht mitgeliefert, da muss man sich einen eigenen mitbringen. Aber der Drucker hat einen internen Speicher. So, jetzt können wir hier noch Kalibrierung, verschiedenste Kalibrierungen durchführen. Da gibt es auch eine Kalibrierungsplatte, die kann ich euch nachher auch noch einmal zeigen. Die haben wir nämlich auch hier. Werkzeugkasten, können wir hier Filamenttrocknungseinstellungen machen. Also das heißt, wir können auch das Filament in der Baukammer trocknen, sehe ich gerade, was auch ziemlich gut ist. Und bis 90 Grad für ABS und ASA ist cool, denn das kann die AMS 2 Pro oben nämlich nicht trocknen. Dafür müsste man die HT-Version sich kaufen, um halt High-Temperature-Materialien wie ABS, ASA, PA12 oder Polycarbonat zu trocknen. Und das kann der Drucker halt auch mit seinem Druckbett machen. Das kennen wir ja schon von den älteren Modellen von Bambu Lab. Also nichts Neues, aber sie haben das wenigstens auch in dem Großen mit reingepackt. Hier können wir uns jetzt nochmal alle Materialien aussuchen. Auch PLA könnte man theoretisch trocknen. Also es ist wieder auch eine tolle Auswahl, muss man einfach sagen. Und auch alles schön animiert mit vernünftigen Texten zum Scrollen, die man lesen kann. Mag ich. Wir haben hier auch, sehe ich gerade, Reinigung des Lasermoduls, Düsen-Cold-Pull-Wartung. Mal gucken, was in Zukunft da noch alles dazukommt. Auf jeden Fall haben wir hier schon viele Sachen, die wir machen können. So, Einstellungen, hier können wir natürlich noch zig Sachen einstellen, welche Auflösung die Kamera haben soll, für die Timelapse, Ton, wann das automatisch in Ruhezustand gehen soll, verschiedene Modis, Geräte, Seriennummer können wir hier auslesen. Wir können auch nur den LAN-Anschluss nutzen. Der Drucker hat nämlich wirklich einen LAN-Anschluss, das heißt, wir müssen nicht WLAN nutzen und können uns auch intern unser eigenes System aufbauen,
was ja auch einfach nur Datensicherheit bedeutet und das ist auch wieder cool. Denn das war ja früher so ein kleines Problem bei Bamboo Lab, aber die haben einfach auf die Zuschauer, auf die Community gehört, haben eigentlich alles das, was sich die Leute gewünscht haben, wirklich umgesetzt. So, also ihr seht, hier ist unfassbar viel zum Einstellen, wo man sich die Tage durchklicken kann. Aber ich würde auch gar nicht länger schnacken. Der Assistent sagt uns, es ist alles okay. Die Filamente müssten jetzt gleich getrocknet sein. Wir schauen einmal rein. So, da sind wir schon bei 30%. Man würde die jetzt ja schon noch länger da drin lassen. Die Filamente sind aber frisch und teils schon getrocknet. Haben wir auch auf den anderen Druckern die Tage schon hier gedruckt. Und deswegen können wir die jetzt laden und tatsächlich einen Druck starten. Bevor wir jetzt aber einen Druck starten, würde ich euch gerne noch mal ein bisschen was im Bauraum zeigen, was hier so neu ist und was sich da drin getan hat. Denn da ist auch so viel neu und wenn man da reinguckt, ist es einfach Wahnsinn. Also wenn man hier oben dann noch mal auf Display schaut, wir können auch natürlich, das habe ich euch eben gar nicht gezeigt, hier das Licht vom Druckraum komplett ein- und ausschalten. Wir können hier auch hier oben die Geschwindigkeiten, das kennen wir vom Bamboo Lab. Ich lasse das immer auf Standard, das reicht mir auch, aber wir können auch hier die verschiedenen Sachen die verschiedenen Geschwindigkeiten noch umstellen. Genauso können wir hier oben auch quasi unsere Achsen bewegen. Zum Beispiel jetzt mal hier ein bisschen das Bett hoch und runter fahren oder auch den Kopf hin und her fahren. Das mache ich hier einfach mit diesem Tippen aufs Touchscreen und dieser Touch, der funktioniert so gut, als wäre das mein Smartphone. Ich sage es euch ehrlich, ohne Spaß. Ihr seht das ja. Bob, bob, bob. Ich gehe da drauf, es funktioniert einfach. Das bin ich sonst anders gewöhnt. So, Kammertemperatur können wir hier auch anmachen. Heizbett können wir hier hochfahren. Düsen, wie gesagt, links, rechts können wir auswählen. Welchen wollen wir haben? Können halt hier die Temperaturen dann einstellen. Zack, Bob, bestätigt. Nimmt er an. Düseninformation. So, Düseninformation lesen. Er hat ja da so QR-Codes vorne drauf. Bin mal gespannt, ob er die jetzt gleich ausliest. Er macht jetzt noch eine Referenzfahrt. Denn diese Kamera, sie sitzt hier. Der Drucker kann noch mehr Kameras bekommen. Aber in dieser Version hat er halt nur diese eine Kamera, soweit ich weiß, die auf den Bauraum schaut. Wir haben noch eine Kamera, die auf die Düsen schauen kann. Auf die kann man jetzt auch noch nicht zugreifen. Und wenn man sich den Laserkopf noch mitbestellt hätte, also die mit den grünen Scheiben, dann hat man auch die Bird's-Eye-Kamera. Und die braucht man nämlich, wenn man plotten will, wenn man malen möchte oder halt lasern möchte. Das hat der Drucker jetzt nicht. Wir können aber zum Zeitpunkt dieses Videos jetzt noch nicht auf die Kameras zugreifen, bis auf die Seitenkamera, mit der kann man schon Timelapse machen. So, er hat das jetzt einmal gelesen, dafür hat er den Kopf hin und her gefahren und da steht jetzt Standard gehärtet 04, links wie auch rechts. So, ich habe jetzt hier mal die Temperatur angefahren, den können wir auch wieder ausmachen. Ich will das auf 20 Grad setzen, hier Bob. Genau, das funktioniert sehr gut. Der Kopf ist jetzt da hinten in seiner Warteposition. Was man hier schon sieht, hier hinten ist noch relativ viel Platz, sage ich mal. Das liegt daran, dass da halt wirklich der ganze Kopf auch hinfahren muss, denn der ist ja wie gesagt relativ tief und das macht das hier hinten noch ein bisschen größer. Hier hinter verbirgt sich wahrscheinlich noch Technik. Hier ist auch der Puptunnel, der geht nach hinten raus. Da kommt dann hinten so eine Öffnung. Da kann man dann noch eine Puprutsche oder sowas anschließen. Das übernimmt dann wahrscheinlich wieder die Community. Auf dieser Seite sehen wir hier ganz groß, da ist ein Luftfilter hinter. Und ich versuche das mal hier abzumachen. Klack. So, dann können wir das Gitter nämlich abnehmen. So, auch in diesem Gitter ist oben ein kleiner Sieb quasi noch mit drin. Und hier haben wir nämlich den großen Filter, der ist wirklich groß. Und das ist ein Kohlefilter, quasi ein HEPA-Filter. Und dahinter, muss ich mal gucken, ist dann quasi noch eine Abdeckung. Eine servobetriebene Tür, die fährt dann auch noch hoch und runter. Wann sie das macht, weiß ich jetzt nicht. Aber wir haben auch hier den direkten Blick auf diesen monströsen Lüfter, der dann dafür sorgt, dass der Drucker gekühlt wird oder halt, ob das dann der Rauch oder die Gase, die entwickelt werden, halt abgesaugt werden und zwingenderweise durch diesen Kohlefilter, damit halt auch wirklich keine unangenehmen Gerüche oder giftigen Gase entstehen. Aber da müsst ihr euch selber beschäftigen. Der Kohlefilter hält viel ab, aber was der zu 100% rausfiltert, das weiß ich nicht. Der muss auch regelmäßig gewartet werden. Dazu kann ich euch jetzt gerade auch nichts sagen. Werde ich mich mit beschäftigen, aber ich werde ja auch die Version mit dem Laserkopf haben.
Und da muss man ja nochmal eine etwas bessere Absaugung haben, denn da entstehen deutlich mehr Dämpfe und Gerüche. Und das sehen wir dann halt, wenn ich mein Gerät bekomme. Also ich würde sagen, ich setze den Filter jetzt einfach mal hier wieder ein. Zack, setze die Haube wieder davor. Ach so, warte mal. Der hat hier hinten eine Klappe, dann kann er das teilen. Entweder saugt er nur ab oder er saugt halt beim Drucken dann durch den Filter wahrscheinlich. Dafür war wahrscheinlich diese Schranke, die quasi hochfährt, um das einfach nochmal abzuteilen. Es war mir gar nicht bewusst, dass er das hat. Ich dachte, er hat nur hinten diese Abdeckklappen, aber da steckt auch hinter jeder Tür ein neues Geheimnis und eine neue Funktion. Der hat echt so viele Neuerungen. So, Gitter wieder eingehakt, das geht ganz einfach. Dann ansonsten, ich fahre mal eben das Bett hoch. So ein paar Mal hier oben drauf gedrückt. Man kann leider nicht gedrückt halten, man muss immer wieder neu drücken. Aber man kann so oft drücken, wie man will. Wenn er oben ankommt, dann bleibt er automatisch stehen. So, und jetzt können wir hier unten einmal diese Waben sehen, quasi, oder was es sein soll. Gibt den unteren Blech, ist auch tatsächlich aus Blech, ganz schön viel Halt, es sieht cool aus, aber ihr seht auch hier überall diese Krümel. Ich weiß nicht, warum der so krümelt. Der soll da oben ja eigentlich seine Nozzeln abstreifen und das dann da hinten reinfallen lassen. So, eigentlich, wenn er da fährt, sollte er eigentlich da hinten reinkrümeln. Und warum die jetzt hier alle runterfallen, ich weiß es nicht. Naja, kleiner Nachteil, ich weiß nicht, woran das liegt. Vielleicht ist es noch Einstellungssache von Bambulab Seite. Vielleicht kommt das mit dem Software-Update, dass das besser wird. Ansonsten muss man da halt mal saugen. Aber was ich eigentlich sagen wollte, hier, seht ihr das? Dahinter schimmert das tatsächlich Silber. Und das sind tatsächlich die Heizelemente. Und das ist bestimmt, weiß ich nicht, 100 mal 120, so sieht mir das ja fast aus. Also schon echt immens. Und das pustet tatsächlich schräg hier rüber im ganzen Bauraum die Temperatur. Woher weiß ich, dass er hier schräg rüber pustet? Ich denke mir das, denn ich habe die Scheibe geschlossen und schon mal vorgeheizt und da habe ich mit der Wärmebildkamera mir alles angeguckt und da ist mir aufgefallen, dass diese Ecke der Scheibe besonders heiß wird. Was schlussfolgert, dass er wahrscheinlich hier schräg rüber pustet, was ja auch nur Sinn macht, damit alles schön gleichmäßig zirkuliert. So, ansonsten hier, das ist noch der Kasten, hier sitzt der große Lüfter drin, der dann hier oben nochmal zusätzlich die Bauteile von der Seite bepustet, dass die auch wirklich gleichmäßig gekühlt werden. Ich fahre mal das Druckbett runter. Tipp, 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 tipp. So, was wir auch sehen, wir haben rechts, links und hinten eine Z-Spindel und Linearstangen. Das sind 10 mm Stangen, also schon etwas massiver gebaut. Das ist sehr schön. So, was ich glaube ich noch gar nicht erwähnt habe, die Seitenpanels, die sind tatsächlich aus diesem Bambulab Grau und aus Kunststoff. Aber was schön ist, auch die Seitenpanels hier, die müssten aus Glas sein, oder? Das fühlt sich echt an wie Glas. Warum die da Glas verbauen? Ich weiß es nicht, aber es ist natürlich super. Lassen sich super abwischen, kratzunempfindlich. Und was auch sehr schick ist, hier oben ist Schnick und Schnack, aber das Bambulab-Logo ist beleuchtet. Ist schön. So, ansonsten, wir sehen hier oben die Riemen für XY. Ne? Die sind auch größer als bei manch anderen XL-Druckern. Ist einfach noch ein bisschen besser. Desto größer die sind, desto besser läuft der Lachs. So, hier hinten sehen wir nochmal die zwei Motoren für X und Y. Die arbeiten ja gemeinsam, dass das Ganze schön vor und zurückfahren kann. Hier oben diese Teile, die sind tatsächlich zum Filamentschneiden, denn wir haben auf der linken und rechten Seite einen Filamentschneider und die klappen immer ein und aus, wenn er vor und zurück fährt. Ansonsten, wir sehen da oben, links, rechts haben wir auch noch LED-Beleuchtung. Hier oben haben wir keine Beleuchtung mehr, aber da oben rechts in der Ecke scheint, als wäre da noch ein Sensor hinter. Das gleiche gilt auch da oben, aber da weiß ich wirklich nicht, was dahinter ist, genauso wie hier. So, ansonsten Druckblech wie immer, das kennen wir. Typisch vom Bambulab, leicht goldig, kann man PLA, ABS und PETG drauf drucken, also quasi schon fast alles an Materialien, was man so üblicherweise druckt. Und ganz besonders, wir haben auch am Kopf hier noch irgendeine Sensoreinheit, die Sachen scannen kann. Und mit Sachen scannen meine ich, hier hinten ist ein Kalibrierungsbereich. Hier kann er einfach abswipen oder vielleicht ist das auch noch ein Sensor. Hier kann er nochmal sauber machen, da kann er sauber machen und hier hat er verschiedene Mini-QR-Codes und die scannt er und daran kann er dann auch nochmal etwas kalibrieren. So, im Groben und Ganzen
klingt das schon ultimativ. So, und ihr seht jetzt hier die zwei Düsen mit den Silikonsocken, die sind immer so frei. Man kann die Abdeckung hier oben noch abnehmen, um den Laserkopf zu montieren. Da steht dann auch mal linker Extruder, rechter Extruder. Ist ein ganz Special-Konstrukt dahinter, wie er das fördert. Also da hat Bambolip schon echt einen rausgelassen. Das ist echt mechanisch ziemlich stark, finde ich. Ansonsten die beiden, je nachdem mit welcher Düse er halt druckt, fahren die immer hoch und runter. Ist eine extrem ausgeklügelte Mechanik, die anscheinend auch extrem gut funktioniert. Langlebig, weiß ich nicht, werden wir sehen. Ansonsten, vielleicht weiß das jemand. Was wird da angeschlossen? Warum ist da noch ein Stecker? Man weiß es nicht. Vielleicht kommt da noch Zubehör. So, also ganz, ganz viel Gerede von mir. Ich hoffe, euch konnte ich das ein bisschen gut erklären hier. So, jetzt starten wir nochmal einen Druck. Also wir gehen auf Druckdateien. Max Size G-Code haben wir erstellt und wir drucken jetzt mit Schwarz und Weiß. Zeitraffer aktiviert, drücken wir auf Weiter. Oh, diese Animation immer. Das spiegelt sich natürlich jetzt ultra. In echt ist das so schön. Einmal Licht aus, bitte. Ja, ich hoffe, das ist jetzt ein bisschen besser. So, aber in echt ist es wirklich eine 10 von 10, das Display. Ich habe noch nie so ein tolles Display an einem Drucker gesehen. So, wir drücken auf Weiter. Links, rechts Extruder, die zwei Farben gewählt. Bob, drucken. Auch das ist wieder eine schöne Animation. Und jetzt wie der Drucker da auf der rechten Seite ist. Mit den Temperaturen und vor allen Dingen die Sounds. So. Wir haben jetzt gerade gesehen, die Haube ist aufgefahren, weil wir PLA drucken. Genau, es werde Licht. So können wir das Ganze wieder ein bisschen sehen. Die ist jetzt aufgefahren, weil wir PLA drucken. Es ist einfach schön, das hier zu sehen. Linker, rechter Kopf, welcher heizt jetzt wie auf. Man hat hier alles unter Kontrolle. Schöne Grafik von dem, was wir drucken. Start, Stopp. Unser kleiner Bot ist auch wieder dabei und da oben steht auch Rack. Können wir auf Dateien gehen. Gut, können wir uns jetzt nichts Besonderes anzeigen lassen, aber sieht toll aus. I like it. So, und jetzt wenn wir hier hingehen, können wir hier wahrscheinlich auch wieder die Geschwindigkeit hochstellen. Genau, da können wir nach wie vor hingehen. Auch hier sehen wir die ganzen Daten und auch hier wieder eine schöne grafische Aktivität zu sehen. So Freunde, nächster Tag. Der Drucker läuft auch schon wieder. Wir haben jetzt über Nacht hier noch einmal diese Box neu gedruckt in der stabilen Version. Also hier ist jetzt auch schon ein Tube dran. Hier hinten sind die Schläuche halt wirklich alle verbunden. Die Kugellager sind drin. Jetzt sieht es auch noch ein bisschen schicker aus. Es ist jetzt halt mega stabil gedruckt. So, und jetzt über Nacht, jetzt drucken wir hier nochmal den Deckel aus, dass die Box dann auch genauso vollständig wird wie die, damit die auch wirklich langlebig genutzt werden kann. So, aber wir haben natürlich nicht nur das gedruckt und noch ein paar andere Sachen. Hier werden auch für Ostern noch ein paar Ostereier gedruckt. Das hat der Bambolip H2D natürlich auch schon hinter sich, genauso wie alle anderen Drucker hier. Also auf allen Druckern werden irgendwie gerade Ostereier gedruckt hier. Also, der Drucker druckt gut, aber wir wollten natürlich den ultimativen Vergleich haben. Denn natürlich ist ein Bambolip auch mit einem Bambolip zu vergleichen. Und hier haben wir nochmal den Bambolip A1 Mini mit der AMS. Und, unschwer zu erkennen, hier steht ja auch ein Prusa XL. Mein Lieblingsdrucker eigentlich, weil Multicolor kann der halt wirklich geil. Und wir haben uns gedacht, lass uns das doch mal vergleichen. Wer ist denn jetzt der beste Multicolor-Drucker? Natürlich gibt es noch viele weitere Multicolor-Drucker, aber das sind halt die 4 Geräte, die hier ganz gut stehen. Lohnt sich der Aufpreis für den großen oder reicht der kleine? Oder wenn man Multicolor will, lieber doch zum Prusa XL greifen? Ich habe Garfields gedruckt und die schauen wir uns jetzt einmal gemeinsam an. So, ich habe hier 3 Kisten vorbereitet mit allen Testobjekten. So, womit fangen wir an? So, ich würde sagen, wir fangen an mit dem Ergebnis vom Bambolip H2D. So sieht das Ganze dann aus. Und natürlich habe ich auch schon eine Figur vom Stützmaterial befreit. So, und da unten steht auch H2D. Ich habe die nämlich markiert, damit ich die nicht durcheinander bringe. Dann gibt es natürlich noch den Prime Tower. Der sieht so aus, das ist ein neues Design von Bambolip. Finde ich ziemlich cool. Ist mal ein bisschen was anderes. Und das Lustige ist, ich weiß nicht, ob sie es mit Absicht gemacht haben, aber die Entwickler von Bambolip waren vorher auch Entwickler bei DJI, soweit ich weiß. Und weiß nicht,
Sieht mir ein bisschen aus wie so eine DJI-Drohne. Ob die das mit Absicht gemacht haben, man weiß es nicht. Aber ist ganz cool, ein bisschen was anderes mal. So, hier ist die Figur. Ich rutsche mal ein bisschen dichter ran. Jetzt gucken wir uns die mal ganz genau an. Also, es sind alles diesmal gleiche Materialien, gleichmäßig getrocknet. Alle waren nagelneu geöffnet, damit auch wirklich gleiche Bedingungen herrschen. Und es ist der gleiche Infill, die gleichen Temperaturen. Alles so gleich, wie es nur geht. Natürlich kann man jetzt sagen, gut, Prusa XL hat Messingdüsen drin, der hat Edelstahldüsen drin. Aber so weit kann man jetzt nicht gehen. Das sind jetzt auf jeden Fall möglichst gleiche Druckverhältnisse. Und was man gleich sieht, es sieht toll aus. Kann man nicht anders sagen. Ne? Also der Multicolor-Druck kann sich auf jeden Fall sehen lassen. Aber spannend wird es dann gleich, wenn wir die drei Modelle untereinander einmal vergleichen. So, also gerade hier diese Überhänge auch hier vorne, die zeigen halt, dass der H2D halt wirklich eine gute Kühlung hat. Wir haben keine Verfärbung im orangen Material und das kommt hier jetzt besonders gut raus, denn der Bamuleb H2D hat ja zwei Düsen. Das heißt, hier war Hauptfarbe orange und die war immer in der linken Düse und alle anderen Farben waren auf der rechten Düse. Das heißt, wir haben nicht unfassbar viel Pups eingespart, sondern haben auch allgemein ein sauberes Druckergebnis erzielt. Und das lässt sich hier auf jeden Fall sehen. So, auch gerade die Augen mit den schwarzen Pupillen haben keine Verfärbung. Es ist wirklich sehr schön geworden. Hey, jetzt kann man echt gar nichts meckern. Außer hier unten am Schwanz, da sind die schwarzen Stellen ein bisschen wulzig, würde ich sagen. Auch die Ohrenpartie, die sieht schon echt klasse aus. Also kann man nichts sagen. Ich stelle die Figur mal hier beiseite. Die vergleichen wir jetzt alle gleich nochmal nebeneinander. So, also, dann kann ich euch das nochmal zeigen. Wir haben immer 3 Garfields gedruckt, weil wenn man schon druckt, dann kann man gleich ein paar mehr mitmachen. Ich kann euch jetzt auch nochmal hier einblenden, wie lange der Druck gedauert hat und wie viel Müll dabei entstanden ist. Und das ist einmal die Müllmenge, die wir sehen, Pups. Und ihr seht, da sind fast keine orangen Pups bei, obwohl Garfield komplett orange ist. Und das ist der Beweis, dass wir halt wirklich mit den 2 Düsen effektiv gearbeitet haben. So, wir machen weiter. Vergleichsweise schlimm war natürlich der Bamuleb A1 Mini, denn der ist ja dafür bekannt, extrem viel zu pupen, denn er hat nur eine Düse mit 4 Farben. War nicht so besonders, aber ist ganz klar, so sind die halt. Man kann, wie gesagt, an allen Druckern noch rumexperimentieren, feinjustieren, aber darum soll es hier nicht gehen. Es sind alles Standardeinstellungen und alle so gleich, wie es nur ging. So, auch hier die Garfields mit gleicher Stützstruktur gedruckt. Auch hier habe ich schon einen ausgedruckt, von der Stützstruktur befreit. Den schauen wir uns gleich an. Ansonsten hier Prime Tower, sieht genauso aus, dank der neuen Software jetzt auch auf den 1 Mini. Und wenn man sich das mal hier anguckt, wir haben hier vergleichsweise deutlich mehr Pups im Gegensatz zum H2D. Und das ist schon ein Vergleich. Wie gesagt, ich blende euch hier die Daten ein, wie viel Gramm das waren. Aber schon echt gewaltig erschreckend, finde ich. Wie viel Pup dann noch der Kleine macht und der Große, der Neue, der spart schon ein. Und jetzt kann man sich das natürlich wieder schön rechnen, wie viel Pup spare ich ein, also wie viel Filament spare ich, wann habe ich den Mehrwert des Druckers raus. Kann man alles machen, mache ich jetzt mal nicht, denn der Drucker ist ja auch größer, natürlich kostet er mehr und ich finde, das ist auch vollkommen legitim und ich finde den Preis tatsächlich relativ in Ordnung, wenn man sich den Preis vom XL vergleicht. Naja, so, ja, also, ihr seht schon, das Ergebnis mit den gleichen Einstellungen war wirklich enttäuschend. Trotz sehr hoher Pupmenge, also sehr viel Spülmenge, sehen wir hier gleich in dem Wangenbereich eine ganz klare Verfärbung. Und hier ist genau das passiert, wovor wir alle Angst haben, wenn wir mit Multimaterial-Druckern arbeiten. Er hat nicht genügend gereinigt und deswegen haben wir halt wirklich diese extreme Wangenverfärbung hier. Ansonsten auch hier im unteren Wangenbereich die Überhänge sensationell. Wir haben eine tolle Kühlung bei diesem Drucker. Auch die Ohrenpartie sehr sauber. Und hier auch das gleiche Spiel wie beim Bamuleb. Alle schwarzen Flächen sind sehr wulzig und stehen meiner Meinung nach ein bisschen zu weit raus. Und vor allen Dingen, wir haben hier einen Druckfehler, über den will ich jetzt mal wegsehen. Da fehlt einfach Material. Da war das Material in der AMS verklemmt. Das kann immer mal passieren. Ist jetzt nicht die Regel, deswegen sehen wir davon jetzt mal ab und sagen, dass der schon annähernd so gut ist wie der H2D. Nur trotz höherer Spülmenge trotzdem nicht ausreichend gewesen.
hat mich in dem Fall enttäuscht. Aber auch hier kann man natürlich einstellen, man muss sich ein bisschen mit dem Material vertraut machen, wie viel man wirklich spülen muss. Also aber im Groben und Ganzen eigentlich ein gutes Ergebnis. Denn schlecht drucken tut hier irgendwie kein Drucker. Das sind natürlich alles extrem gute Drucker, die hier miteinander verglichen werden. Es gibt natürlich auch Creality, Anycubic und so, aber auch die spielen ja mittlerweile schon fast mit diesen teureren Marken sehr gut mit. So, jetzt kommen wir zum XL. Hier gibt es gar keine Pups. Das Einzige, was wir haben, ist der Prime Tower und der ist auch deutlich schlanker. Ist einfach jetzt eine andere Form. So, auch hier 3 Figuren gedruckt, auch mit der gleichen Stützstruktur. Aber wir haben halt wirklich keine Pups, also der hat wirklich am wenigsten Müll gemacht. Warum hat er das gemacht? Ganz klar, Multitool-Drucker, das können sie halt. So, bei meinem Testobjekt ist mir jetzt leider das Bein abgebrochen hier in der Kiste. Wir können ja nochmal einen auspacken und da seht ihr schon, ich habe da jetzt nicht groß dran rumgespielt. Die ganze Stützstruktur, die stützt eigentlich gar nicht, weil die ist so geil, dass sie so wenig angehaftet hat, dass sie beim Lösen vom Druckbett sich quasi auch schon vom Bauteil gelöst hat. So, ich breche die jetzt mal vorsichtig runter. So, da ist das Garfield Prusa XL. Auch hier sensationelles Ergebnis. Aber was mir hier gleich ins Auge sticht, ihr seht hier unten die Wangenbereichpartie. Die ist nicht schön. Da fehlt dem XL leider deutlich an Kühlung. Ja, man kann auch einfach mit der Temperatur runtergehen, dann kriegt man da auch bessere Ergebnisse, aber darum geht es ja hier nicht. Denn wir haben ja alle Temperaturen an allen Einstellungen allgemein so gleich wie es nur geht gemacht. So, und hier sehen wir halt, dass er hier deutliche Kühlprobleme hat. Ist schade. Ansonsten die Ohrenpartie auch nicht besonders schön, nicht sehr detailliert. Und auf der Rückseite alles supi eigentlich, bis auf winzig kleine Punkte, wo halt ein bisschen Material fehlt. So, und jetzt nochmal alle 3 nebeneinander. XL, Bambu-Lab A1 Mini und H2D. Welcher ist der beste? Schreibt es gerne in die Kommentare. Ich würde sagen, ist schwierig. Also beim XL hätte ich jetzt noch ein bisschen mehr rumprobiert, aber allgemein leicht enttäuscht von der Kühlung halt. Und dass er halt auch ein paar Löcher hat. Ich glaube, ganz ehrlich, ich will mich jetzt auch auf gar keine Seite stellen, aber ich glaube, wir sind uns doch alle einig, dass die Druckqualität vom H2D, glaube ich, hier echt gewaltig ist. Es ist wirklich ein toller Multicolor-Druck mit extrem wenigen Druckfehlern. Also das ist wirklich toll. Wenn nicht sogar der beste Garfield, den ich je gedruckt habe. Boah, dass ich das mal sage. Und das aus dem Bambu-Lab-Drucker. Freunde! Ja, also das ist doch ein eindeutiges Ergebnis. Kann man nichts groß sagen. Das ist wirklich ein schöner Multicolor-Druck. H2D ist wirklich in diesem Fall der Sieger. Ah, schön. So Freunde, Bambu-Lab H2D. Da ist das Stück. Ich habe ihn jetzt nur relativ kurz getestet, aber erstmal ein riesengroßes Dankeschön an Surf Alex 2000, unten in der Videobeschreibung verlinkt. Das sind nämlich alles seine Drucker und er hat es mir für dieses Video zur Verfügung gestellt, denn er hat ja schon den Bambu-Lab H2D als normale Combo. Ich habe ihn mir ja mit der Laser-Version bestellt, also 40 Watt. Kommt circa am 25. hat Bambu-Lab gesagt, da müssen wir uns noch ein bisschen gedulden. Ansonsten konnte ich mir jetzt schon einen sehr guten Eindruck über diese neue Druckergeneration, kann man ja schon fast sagen. Also das Ding hat so viele tolle neue Features gehabt. Er ist groß, er ist schnell, er hat geile Features. Es ist einfach ein geiles Gerät. Klingt viel zu verliebt. Vielleicht bin ich das auch schon. Ich freue mich aber auf jeden Fall unendlich auf meinen Drucker. Ja, so, aber jetzt nochmal zum wesentlichen Fazit. Also, der Preis ist für so einen großen Drucker mit so vielen Features echt wirklich, finde ich persönlich, vollkommen in Ordnung. Es ist nicht wenig Geld, ist klar, aber man kriegt sehr, sehr viel Qualität und sehr viel Druckleistung auf jeden Fall. Ja, was soll ich noch Positives sagen? Fällt mir gerade. Also, der druckt einfach ziemlich gut. Das ganze Komplettpaket, so wie es gekommen ist, ist wirklich einfach schon in meinen Augen nahezu ausgereift.
Es werden noch viele Features kommen, von denen man noch Bescheid weiß, wie zum Beispiel, dass man noch weitere Kameras nachrüsten kann, dass man auf diese Kameras auch Zugriff hat. Jetzt zum Beispiel die Düsenkamera ist zwar verbaut, aber wir können sie nicht abrufen. Das wird alles kommen. Also, wir sind weiter gespannt. Negatives zu diesem Drucker. Muss ich ehrlich sagen, es gibt natürlich ein, zwei Dinge, die mir jetzt auch aufgefallen sind. Das sind so Bugfix. Zum Beispiel einmal, als ich das Bett hochgefahren bin, da hatte ich ihn eigentlich referenziert und er ist hochgefahren und er ist trotzdem ein bisschen gegen den Druckkopf gefahren. Kann sein, dass es irgendwie einfach nur so ist mir aufgefallen, wird aber sicherlich bald einfach behoben, der Fehler. Also, ja, was ist denn jetzt negativ? Ich hatte mir noch was aufgeschrieben. Das fällt mir jetzt echt schwer. Das wundert mich eigentlich, weil ich habe ja sonst immer positive und negative Sachen. So, also, ich habe so mal hier. Negativ, genau. Viele Krümel. Also, er pupt ja und das reinigt er auch und er hat einen Schacht, wo das nach hinten durchrutscht, aber er putzt ja immer seine Düse ab und da ist dann so ein ganz kleiner Fitzel dran. Und diese Fitzel verteilen sich halt unten im Drucker. Kann ich euch hier nochmal einblenden. Das ist irgendwie komisch. Ich weiß nicht, wo das herkommt, wie ich das unterbinden kann. Aber das war so ein, ja, negatives Ding. Er verdreckt halt mit der Zeit. Muss man halt ab und zu auswischen. Ist nicht so schlimm, aber wäre cool, wenn es nicht da wäre. So, ansonsten nicht direkt zum H2D, aber zum Beispiel zur AMS2 Pro. Was ich ein bisschen doof finde, sie kann nur das Filament heizen und trocknen, wenn das Filament entladen ist. Das heißt, ich habe keine Möglichkeit, das Filament zu trocknen und es dabei zu drucken. Und das ist eigentlich einer meiner liebsten Features und das geht nicht. Kleine Enttäuschung. Kommt noch, also vielleicht wird das irgendwann möglich sein. So, aber das war es dann auch am Negativen an diesem Drucker. So, ansonsten, um ihn mal gegen den XL zu vergleichen, er ist zwar günstiger, das ist schon mal ganz klar, aber wie gesagt, Multicolor kann er sehr gut. Aber wenn man wirklich effektiv Multicolor drucken möchte und man will die beiden vergleichen, dann kann man eigentlich nicht den 5-Kopf gegen den H2D mit AMS vergleichen. Vergleichen kann man sie eigentlich nur, wenn beide nur mit 2 Farben drucken. Ansonsten ist der Bambolib H2D auf jeden Fall wieder benachteiligt und der Prusa XL wird nach wie vor auf jeden Fall der bessere Multicolor-Drucker sein mit 5 Farben, der weniger Müll produziert. Von der Qualität her würde ich fast sagen, dass der H2D jetzt auf jeden Fall deutlich besser ist. Und das Coolste ist, wir können einfach mehrere AMS anschließen. Das heißt, wir haben halt auch die Möglichkeit, theoretisch in 8 oder 12, 16 Farbendruck zu machen. Und das ist ziemlich cool. Das geht halt beim XL nicht. Schade. Ansonsten im Allgemeinen, alle Features sind sehr durchdacht. Das Menü ist durchdacht. Der gesamte Druckeraufbau ist durchdacht. Die haben wirklich auf die Community gehört. Wir haben extra Eingang für TPU und sowas. Das ist einfach geil. So, und jetzt will ich auch gar nicht mehr viel dazu sagen. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Ich hoffe, ich konnte euch einen schönen Einblick über den Drucker bieten. Ansonsten sage ich, gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Kommentiert eure Meinung unten in die Videobeschreibung. Vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren. Und ich sage, Freunde, wir sehen uns. Wie immer. Bis gleich.